Und jetzt wieder für Sie exklusiv. Mega Show. Aus dem Sendestudio von Südtirol 1. Noch ein bisschen Geduld. Südtirol 1, leicht gemacht. Und? Sind Sie bereit für den nächsten Block? Na, dann lassen wir es losgehen. Wenn ein Südtiroler sagen möchte... Nach ausführlicher Absprache mit meinen hier anwesenden Tischkameraden sowie nach reiflicher Prüfung unserer finanziellen Lage sind wir einstimmig zum Schluss gekommen, dass unser Durst noch nicht vollständig gelöscht ist und wir daher durchaus noch einmal dasselbe zu bestellen in der Lage sein dürften. Dann sagt er ganz einfach... Bring noch eine Runde! Und nun zum Mitsprechen... Bring noch eine Runde! Und nun zum Mitschreiben... Chef! Bring noch eine Runde! Möchte Ihnen ein Südtiroler seine Hilfsbereitschaft zeigen und Sie fragen... Ich hege nicht ganz unberechtigte Zweifel daran, dass Sie aus eigener Kraft in der Lage sind, Ihr Fahrzeug aus diesem Schlammloch wieder herauszumanövrieren. Dann sagt er ganz einfach... Bringschen Fuder! Und nun zum Mitsprechen... Bringschen Fuder da! Und nun zum Mitschreiben... Bringschen Fuder da! Oder wenn Sie zu einem Südtiroler sagen wollen... So sei doch einsichtig und gib endlich zu, dass du ein Alkoholproblem hast, beziehungsweise vom Alkohol abhängig bist. Dann sagen Sie ganz einfach... Psuf! Nochmals zum Mitsprechen. Psuf! Aber der Südtiroler ist auch ein Zweifler, der manchmal sagen möchte... Hätten Sie bitte die Freundlichkeit, mich über den Zweck dieser Angelegenheit in Kenntnis zu setzen? Dann hört sich das ungefähr so an. Brummen! Nochmal zum Mitsprechen. Brummen! Und nun zum Mitschreiben. Brummen! Bei Zeiten kann es aber auch vorkommen, dass der Südtiroler seiner Begeisterung Ausdruck verleiht und sagen möchte... Wirklich unglaublich, was es auf dieser Welt alles gibt. Dann sagt er ganz einfach... Boah! Nochmals zum Mitsprechen. Boah! Andere Ausdrucksformen von gleicher Bedeutung sind... Da! Oder... Zier! Aber auch... Na! Und manchmal... Digga! Hören Sie auch morgen wieder rein, wenn Sie weiterhin sagen wollen... Das ist nix so schwer...